Dr. Goldflosse, was haben wir denn hier? Was wir hier haben? Eine Seeschwalbe. Männlich. Circa 4 Jahre alt. Der Tod ist sehr plötzlich und grausam eingetreten. Zuerst ist er erstickt, dann ohnmächtig geworden und im Matsch ertrunken. Tja, die Krabben sind seit heute Nacht an ihm dran. So. Ein Unfall? Nein, der Täter ist sehr perfide vorgegangen. Wäre er nicht erstickt, dann wäre er verhungert. Mit so einem Ding im Magen hätte er immer ein Sättigungsgefühl gehabt und nie etwas gefressen. Tja. Ja, ein furchtbarer Tod. Gibt es eventuell welche Zeugen? Ja, den da. Ich hab nix sein. Wirklich, ich hab nix sein. Tja, das ist aber ein sehr kniffliger Fall, Inspektor Lenny. Huhu, Herr Kommissar. Was? Ach du Schande. Die hat uns gerade noch gefehlt. Einfach ignorieren, ne? Einfach ignorieren. So, kann ich jetzt gehen? Ach, Sie gehen, wenn wir das sagen. Frau Gloria, so ein Zufall. Sie hier? Fräulein Gloria. Fräulein. Herr Kommissar, nicht wahr? Fräulein Gloria. Wen interessiert's? Nun, was haben wir hier? Ja, das wissen wir noch nicht. Und wer ist das Opfer? Eine Seeschwalbe. Das haben wir noch nicht ermittelt. Ein Mord. Ja, wahrscheinlich, sonst wären wir ja nicht hier, ne? Na, das ist ja genau unser Ding, Herr Kommissar, nicht wahr? Ja, ich weiß ja nicht. Na, viel haben Sie ja noch nicht herausgefunden. Also, Ja, also, wir würden ja noch gerne mit Ihnen plaudern, aber leider müssen wir zurück ins Revier. Wenn Sie eine Theorie haben, können Sie uns ja gern besuchen kommen, ne? Immer gern. Los, weg hier! Keine Sorge, ich übernehme dann hier. Sehr knifflig. Grauenhafter Mord an unserer Küste. War es der Killerschwan? Massaker an Vögeln. Greifen jetzt Monster der Tiefsee an? Kommissar Eggers, Inspektor Lenny. Ha, Kriminaldirektor Dobermann. Meine Herren, der Bürgermeister hat mich gerade persönlich angerufen. Der ist beunruhigt. Die Bevölkerung ist beunruhigt. Ich bin beunruhigt. ja, ich glaube, das Stichwort ist beunruhigt. Diese Ballonmörder-Sache, was unternehmen Sie denn dagegen? Sie meinen dafür, ne? Jetzt werden Sie mal nicht spitzfindig, sonst verteilen Sie demnächst Strafzettel auf Neuwerk. Aber da gibt's doch gar keine Autos. Genau. Guter Mann. Ja. Einer der besten. Traurig, aber wahr. Ich gebe in 48 Stunden dieses gewissenlose Subjekt, das unsere Vogelwelt dezimiert, von den Straßen unserer Stadt zu glauben. Ich erwarte Ergebnisse, der Bürgermeister erwartet Ergebnisse, die Bevölkerung erwartet... Ergebnisse? Aber Chef, wir haben noch gar keine Spur, geschweige denn einen Verdächtigen. Und es ist auch nur ein Fall. 2. Lesen Sie keine Zeitung. Schon der zweite tote Seevogel. Was macht eigentlich unsere Polizei? Husch, husch, damit Sie nicht die nächste Schlagzeile sind. Kriminalbeamte suchen einen neuen Job. Guter Mann. Oh, verdammt. Was für ein Sklaventreiber. Ja. Und was machen wir nun? Ja, da braucht harte Maßnahmen. Wir brauchen einen richtigen Kriminalisten für sowas. Aber wen nehmen wir dafür? Inspektor Quaklander. Ja, das ist ein richtig harter Hund. Ja, genau. Der hat Ahnung. Der ruft dir mal an. Der soll alle üblichen Verdächtigen verhaften, ne? Ja, alle mit dem Ballon. Ja, richtig. Ja, hab ich doch gesagt. Husch, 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 husch. Männer! Pfui Teufel! Männer und Frauen. Jeder, der so ein Ding trägt, also nicht so eins, ist verdächtig. Ab jetzt werden keine Ausreden, keine Alibis und auch keine Enten mehr akzeptiert. Naja, ihr wisst schon, was ich meine. Egal ob Verkäufer, Mittelsmann oder Endverbraucher, wir werden den Ballonmörderring zerschlagen. Ich erwarte von allen meinen Beamten, dass sie dem Gesetz an unseren Küsten Geltung verleihen. Und zwar mit Schnabel und Gummiknüppel. Seid ihr mit dabei? Gut, dann schnappen wir sie uns! Ja!
warum die Unterwelt zittert. Entschuldigen Sie, ich wollte Sie nicht erschrecken. Wollen Sie einen Ballon kaufen? Warum sprechen Sie so leise? Es geht eine Flüsterparole rum. Die Udels, ich meine die Polizei, verhaftet alle, die etwas mit Ballons zu tun haben. Ach so, ja. Wollen Sie jetzt einen kaufen? Nein, ich hätte aber eine Frage. Verkaufen Sie denn viele Ballons? Ja, sicher. An Geburtstagen, Jubiläen, Hochzeitsfeiern, na und an Kinder. Ein riesiger, harmloser Spaß für alle. Das ist ja interessant. Und die meisten lassen sie dann fliegen. Oh, wirklich? Guck mal, da sind schon wieder welche. Verdammt, die Udels. So, Scharfschützen auf dem Dach, Helikopter anfordern, alles unter Kontrolle halten. Moin! Na? Sind das Ihre Ballons? Ja, und teuer bezahlt. Ich kriege übrigens noch Wechselgeld. Verstehe. Beim Barte der Umwelt. Sie sind verhaftet! Frau Gloria. Frau Gloria. Fräulein. Was? Fräulein Gloria. Ich muss schon sagen, wenn ich Sie nicht so gut kennen würde, dann müsste ich annehmen, dass Sie mit diesem Gesindel unter einer Decke stecken. Hamburger 8! Herr Inspektor, was tun Sie da? Wir verhaften Ja, das sehe ich, aber wen? alle. Wir verhaften alle. Alle! Wissen Sie, jeder ist verdächtig. Ah! Der Clown mit dem roten Ballon. Sofort verhaften! Entschuldigung. Die Pflicht ruft. Tja, und das tut sie besonders laut. Was? Aber was ist, wenn die oder die Täter gar nicht aus der Stadt kommen? Haben Sie das in Erwägung gezogen? Was meinen Sie? Na, die Ballons können sehr weit fliegen. Wenn man sie weit draußen vor der Stadt aufsteigen lässt... Fliehen? Nein, fliegen! Ah, das muss sofort unterbunden werden. Constable, ruft Sie sofort bei Interpol an. Wir müssen das Leck schließen. Wir müssen alles abriegeln. Alles. Frau Gloria. Was? Halt! Sie da drüben! Sie sind verdächtig! Verhaften! Verhaften! Hier stimmt was nicht. Erpel 3 mit einer Eilmeldung. In die laufenden Ermittlungen des grauenhaften Ballonmordes ist Interpol mit eingeschaltet worden. Die Polizeikräfte unserer Nachbarländer suchen ebenso fieberhaft nach dem Täter wie unsere Ermittlungsbehörden. So, Sie sind also ein Mörder. Hm? Bitte? So jung und schon kriminell. Das ist nicht zu fassen. So, Beweisstück A. Ist das deiner? Sag mal, wo habt ihr den denn her? Ja, aus dem Asklepios-Krankenhaus. Kinderabteilung. Was? Warum die aber echt dort gehabt, dass ihr noch vorher geschnappt habt, ne? Nee, gearbeitet doch. Ein weggeflogene Ballon. Oh mein Gott! Mach das jetzt auf! Los! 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 Oh.
Jetzt reden Sie mal. Ich weiß gar nicht, was Sie von mir wollen. Ich muss auf eine Hochzeit. Ich bin doch der Trauzeuge. Wissen Sie, wie viele Gäste warten? Wir wissen alles. Ach ja? Wozu brauchen Sie mich dann als Zeugen? Tja, aus einem Zeugen kann ganz schnell ein Verdächtiger werden, ne? Genau. Was soll das denn jetzt heißen? Jetzt leugnen Sie nicht so dreist. Wir können auch anders. Was denn leugnen? Dass Sie das waren. Was denn? Der die Ballons gekauft hat. Ja, das habe ich doch nie bestritten. Aha! Das klang für mich wie ein Geständnis. Nein! Wieso Geständnis? Ich glaub's nicht. Wir haben alles auf Band. Genau. Ne? Oder glauben Sie das etwa auch nicht? Natürlich, ja, aber was ich... Jetzt habe ich den Faden verloren. Schuldig. Wovon denn schuldig? Geben Sie es zu. Sie waren es. Erleichtern Sie Ihr Gewissen. Hier liegen ja noch ganz andere Sachen herum. Lass mich mal sehen. Danke. Ja, hey! Aua, mein Flügel! Was? Oh! Nein! Wo kommt der denn hier? Also sowas, das ist ja furchtbar. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, wie entsetzlich. Traurig. Oh, Einfach traurig. hallo. Das passiert ja andauernd. Ja, Gestern ist hier eine Seeschwalbe runtergekommen. ach so. Das habe ich schon 1000-mal gesehen. Und 1000-mal habe ich dagegen protestiert, aber mir glaubt ja niemand. Nein, es ist hoffnungslos. Erklären Sie es bitte mir doch einfach. Wirklich? Ja, Ach nein, wozu? aber Sie wissen, wer das getan hat. Natürlich. Sie müssen es mir sagen. Ich werde es Ihnen zeigen. Ach, dabei mag ich doch nicht mal Kinder. Von irgendwas muss ich ja leben. Irgendwas muss doch auf den Tisch kommen. Natürlich. Jobtechnisch. Sehen Sie doch da. Ja, Jeden Tag. Immer mehr. oh furchtbar. Jeden Tag das Gleiche. Oh, ich kann gar nicht hinsehen. Da, da. Oh, das ist ja grauenhaft. Sehen Sie. Sehen Sie doch. Ja, So eine Pleite, jetzt haben wir überhaupt gar keine Verdächtigen mehr. Ja, hast recht. Ja, und was machen wir nun? Tja, wir müssen den Fall ganz neu aufräumen. Von Anfang an, das sage ich dir. Na toll, das wird wieder anstrengend. Wie viele? man schätzt Zehntausende. Es scheint, dass die Vögel den Kunststoffreste für Fische oder Fischreste halten. Es ist ein Impuls. Sie können dem nicht widerstehen. Sie fressen das Zeug und ersticken daran, wie in unserem Fall. Oder das unverdauliche Zeug bleibt in ihren Magen. Sie haben ständig ein Sättigungsgefühl, aber verhungern, dass sie keine Nährstoffe mehr aufnehmen. Das Gleiche passiert mit den Fischen. Es sind Tonnen von Ballons, die zu dem schon bestehenden Plastikmüll hinzukommen. Plastiktüten, Kunststofffaser, unsere Kleidung. Das ist ja grauenhaft. Wer ist dafür verantwortlich? Ich werde den Kerl zermalmen. Wir alle, Herr Kriminaldirektor. Was? Jeder, der gedankenlos einen Ballon fliegen lässt und ihn nicht ordnungsgemäß entsorgt, trägt dazu bei. Das ist kein harmloser Spaß. In Australien ist so etwas schon streng verboten. Wir brauchen auch so ein Gesetz. Aber woher wussten Sie? Naja, man hat da so seine Quellen, die der Polizei nicht immer zugänglich sind. Aber Herr Kommissar Eggers... Ich muss sofort den Bürgermeister informieren. Die Bevölkerung muss informiert werden. Nein, die Presse. Muss informiert werden? Ja, genau. Sehr gut, Frau Gloria. Gute Arbeit. Fräulein,
Fräulein. Das auch. Ich sehe schon die Verdienstmedaille winken. Ja, die macht sich bestimmt gut in ihrer Sammlung. Ja, Sie haben vollkommen recht. Wie sage ich immer, Herr Eggers? V-Leute. Wir brauchen V-Leute in der Szene. Wie Frau Gloria. Fräulein. Welche Szene? Das ist das Problem mit Ihnen. Sie sind einfach nicht am Puls der Zeit. Fräulein Gloria. Huhu, Herr Kommissar. Tja, da muss ich mich ja jetzt aber bei Ihnen bedanken, ne? Dass Sie die ganzen Informationen geliefert haben. Ach, Herr Kommissar, das war doch wieder ein gutes Stück Polizeiarbeit von uns, ne? Oh, nur das Problem ist ja, dass wir ja eigentlich gar nichts gemacht haben, ne? Halt, was ist das denn? Das ist ein Geschenk. Ja, aber von wem? Ja, ein Sprudler. Was? Hä? Von mir. Ich dachte, angesichts unserer Ermittlungsergebnisse sollten wir mit gutem Beispiel vorangehen und Plastikmüll vermeiden. Also, keine Ballons und keine Plastikflaschen. Nur Glas und gutes Leitungswasser. Ja, da haben Sie allerdings recht. Doch, dann, Fräulein Erika, schenken Sie uns mal ein. Ach, ja, bitte. Dankeschön. Dankeschön. Auf die Umwelt. Ja, Prost, Mahlzeit, ne? So, aber irgendwie habe ich, glaube ich, was vergessen, aber ich weiß nicht. Ja, das haben wir alle schon gehört. Ganz ehrlich, das hat sich längst alles aufgeklärt. Wir sind alle schuld am Sterben der Seevögel und der Verschmutzung der Meere. Warum wir alle Schuld haben. Ganz klar. Und an dem heißen Sommer, da haben wir auch alle Schuld. Ja, Wasser. Weitermachen. Alle verhaften. Alle verhaften. Verhaften! Es ist 13 Uhr. Liebe Zuschauer, Apple 3 meldet sich heute mit einer Sondersendung von der hiesigen Klimakonferenz. Deren Schirmherr Fürst Albert II. Von Monaco lässt sich von den Polizeibehörden auf den neuesten Stand der Ermittlungen in Sachen Ballon- und Plastikverschmutzung der Meere bringen, welche im Zuge eines unerhörten Todesfalles ans Tageslicht gekommen sind. Auch wenn die eigentliche Arbeit, die Rettung der Meere, noch ansteht, ist der Fürst sehr zufrieden mit der Arbeit der Beamten und gibt huldvoll sein Lob zum Ausdruck. Jetzt müssen alle mit anpacken, so der Fürst. Kein Plastik im Meer, keine Ballons in der Luft mehr. Das ist die Aufgabe aller. Hoffen wir, dass diese Botschaft alle erreicht. Schönen Nachmittag und viel Liebe.